Derzeit restaurieren wir hier an der Staatsgalerie Stuttgart 2 Werke von Vittore Carpaccio, 2 herausragende Werke des Meisters. Zum einen das Martyrium des heiligen Stephanus von 1520 und zum anderen eine Altartafel von 1507. Carpaccio ist einer der bedeutendsten und wichtigsten Maler der venezianischen Frührenaissance. Diese Altartafel von 1507 wurde für die Dominikanerkirche San Pietro Martire auf Murano bei Venedig gemalt, und zwar im Auftrag des Glasherstellers Tommaso Dragan. Die andere Tafel, die das Martyrium des heiligen Stephanus zeigt, aus dem Jahr 1520, wurde ursprünglich für einen 5-teiligen Gemäldezyklus für die Scuola di Santo Stefano in Venedig geschaffen. Wir hatten wirklich die Möglichkeit, hier umfangreiche Analysen und Untersuchungen machen zu können, wie zum Beispiel Röntgen oder Infrarot, UV-Aufnahmen und so weiter. Einerseits, um sich natürlich ein Bild über die Schäden zu verschaffen, einfach um zu sehen, was für Schäden gibt es. Dann aus diesem Schadenskatalog können wir natürlich einen entsprechenden Maßnahmenkatalog erstellen, um die Restaurierung durchführen zu können. Momentan werden wir die alten und farblich veränderten Retuschen abnehmen. An einigen Stellen ist die Finnisabnahme schon vorgeschritten und da sieht man, wie unterschiedlich in der Leuchtkraft der Farben und der Oberfläche ist und diese Veränderungen in den alten Materialien verursachen. Unsere Aufgabe ist, das Bild in seinem Originalzustand heranzuführen. Und was noch spannend ist, man kann natürlich auch Fragen der Maltechnik beantworten. Das heißt, wir können schauen, hat Carpaccio bestimmte Materialien bevorzugt, bestimmte Pigmente, hat Carpaccio bestimmte Hilfsmittel eingesetzt, irgendwelche Zirkel, Schablonen und so weiter. Erkennt man eine typische Handschrift des Künstlers. Wir haben jetzt auch in diesem Fall die große Chance, dass an 2 Bildern parallel gearbeitet wird, die aus unterschiedlichen Werkphasen des Malers stammen. Das heißt, man kann auch sehr schön vergleichen, wie der Maler im Laufe der Zeit sich veränderte, wie seine Malweise sich änderte. Und wir können natürlich als Kunsthistorikerinnen und Kunsthistoriker ganz neue Schlüsse auch daraus ziehen. Denn wir gehen ja nicht nur in die Zeit zurück, in der das Bild gemalt wurde. Wir erfahren nicht nur sehr viel über den Malprozess, den Entstehungsprozess, sondern wir können auch darüber hinaus Dinge über das Gemälde erfahren. Also beispielsweise bei der Altartafel haben wir im Infrarot gesehen, dass Carpaccio das Bild eigentlich ganz anders angelegt hatte ursprünglich, dass noch eine Architektur zu sehen war, die er dann später übermalt hat. Und das ist natürlich schon eine interessante Nuance, die wir so feststellen konnten und mit der wir dann auch als Kunsthistoriker weiterarbeiten können. Man kann Unsichtbares sichtbar machen. Man kann den Künstler kennenlernen, ganz genau. Man sieht seine Besonderheiten, man sieht, wie hat er gearbeitet, was war ihm wichtig. Man kann wirklich einen Blick durchs ganze Bild wagen.